Oktober 2024. Der Berg Rtanj in Serbien. Ein Ort, der seit Jahrhunderten Legenden über außerirdische und verborgene Energien nährt, wurde zum Schauplatz eines realen Albtraums. Ein Mann verschwindet spurlos in der Wildnis. Kurz bevor sein Signal erlosch, tätigte er einen letzten verstörenden Anruf bei einem alten Studienfreund. Seine Worte waren knapp und voller Angst. Rtanj ist nicht das, was wir glauben. Dann schickte er Koordinaten. Sein Freund zögerte nicht. Mit einer Taschenlampe bewaffnet, drang er tief in das abgelegene Waldgebiet vor, geleitet von den GPS-Punkten. Die Stille dort oben war unnatürlich, kein Windhauch, kein Tierlaut, nur das Knacken unter seinen Stiefeln. Die Einheimischen sprechen von Lichtern, die aus dem Nichts erscheinen, und von verfallenen Hütten, in denen Kompasse verrückt spielen. Je näher er dem Gipfel kam, desto mehr fühlte er sich beobachtet. Bis heute fehlt von dem Mann jede Spur. Im Oktober 2024 verschwand ein Mann auf dem Berg Rtanj in Ostserbien. Zumindest behaupten das die Berichte. Was diesen Fall jedoch so ungewöhnlich macht, ist nicht sein Verschwinden, sondern der Anruf, den er wenige Stunden zuvor tätigte. Um 2:13 Uhr morgens erhielt sein ehemaliger Studienfreund einen Anruf von ihm. Die beiden hatten seit Jahren kaum Kontakt. Doch in dieser Nacht klang seine Stimme völlig verändert. Nervös, erschöpft. Fast so, als hätte er Angst, dass jemand zuhört. Er sprach nur wenige Sekunden. Dann sagte er einen Satz, der später immer wieder in den Aussagen auftauchen sollte: Rtanj ist nicht das, was wir glauben. Kurz darauf brach die Verbindung ab. Mehrere Rückrufversuche blieben erfolglos. Wenige Minuten später ging lediglich eine Nachricht ein. Sie enthielt nichts weiter als Koordinaten. Koordinaten, die zu einem extrem abgelegenen Gebiet nahe des Gipfels führten. Am nächsten Morgen machte sich sein Freund auf den Weg. Zunächst glaubte er an einen schlechten Scherz. Vielleicht hatte sich der Mann verlaufen. Vielleicht war sein Telefon beschädigt. Vielleicht gab es für alles eine einfache Erklärung. Doch je näher er dem Berg kam, desto häufiger hörte er dieselben Geschichten. Geschichten über Wanderer, die von seltsamen Lichtern berichteten. Über Forscher, die merkwürdige Messwerte registriert haben wollten. Über Menschen, die behaupteten, auf Rtanj Dinge erlebt zu haben, die sie nie erklären konnten. Viele dieser Berichte gelten heute als Legenden. Andere sind bis heute umstritten. Doch alle führen immer wieder zu derselben Frage: Warum zieht dieser Berg seit Jahrzehnten Menschen an, die nach Antworten suchen? Und warum kehren manche von ihnen verändert zurück, während andere scheinbar spurlos verschwinden? Die Ereignisse, die sich in den folgenden Tagen auf Rtanj abgespielt haben sollen, gehören bis heute zu den rätselhaftesten Geschichten des Balkans. Und obwohl zahlreiche Details nie bestätigt werden konnten, gibt es einen Punkt, über den sich nahezu alle einig sind. Nach diesem Anruf wurde der Mann nie wieder gesehen. Bevor man die Ereignisse verstehen kann, die sich im Oktober 2024 abgespielt haben sollen, muss man zunächst den Ort verstehen, an dem alles begann. Denn Rtanj ist nicht irgendein Berg. Er liegt im Osten Serbiens und ist schon von weitem zu erkennen. Sein Gipfel besitzt eine ungewöhnlich regelmäßige Form, die viele Besucher an eine gewaltige Pyramide erinnert. Genau diese Form machte Rtanj in den letzten Jahrzehnten weit über die Grenzen Serbiens hinaus bekannt. Während Geologen erklären, dass sein Aussehen das Ergebnis natürlicher Prozesse ist, entstanden rund um den Berg zahlreiche andere Theorien. Einige Menschen glauben, dass sich im Inneren des Berges künstliche Strukturen befinden. Andere vermuten dort Überreste einer längst verschwundenen Zivilisation. Wieder andere behaupten, Rtanj sei einer der wenigen Orte Europas, an denen ungewöhnliche Energiefelder existieren. Ob diese Behauptungen stimmen, konnte bislang nie nachgewiesen werden. Trotzdem reißen die Geschichten nicht ab. Seit Jahrzehnten berichten Besucher von seltsamen Erlebnissen. Manche sprechen von merkwürdigen Lichtern über den Hängen des Berges.
Andere erzählen von technischen Störungen, die plötzlich und ohne erkennbaren Grund aufgetreten sein sollen. Es gibt Wanderer, die behaupten, während ihrer Tour das Zeitgefühl verloren zu haben. Und es gibt Berichte von Menschen, die überzeugt sind, Stimmen gehört zu haben, obwohl weit und breit niemand in ihrer Nähe gewesen sein soll. Die meisten dieser Geschichten lassen sich nicht überprüfen. Viele stammen aus zweiter oder dritter Hand. Doch gerade das macht Ertani für manche Menschen so faszinierend. Je weniger man beweisen kann, desto größer wird oft das Interesse. In Internetforen, Dokumentationen und Artikeln wird der Berg immer wieder als einer der geheimnisvollsten Orte des Balkans bezeichnet. Zu diesen Menschen gehörte auch Nikola. Seine Freunde beschrieben ihn als intelligent, neugierig und ausgesprochen hartnäckig. Während des Studiums hatte er sich bereits für ungelöste historische Rätsel interessiert. Doch in den Jahren vor seinem Verschwinden entwickelte sich daraus eine regelrechte Obsession. Besonders Ertanj hatte es ihm angetan. Zunächst begann er, Bücher und Berichte über den Berg zu sammeln. Dann kontaktierte er Menschen, die dort angeblich ungewöhnliche Erfahrungen gemacht hatten. Schließlich verbrachte er immer mehr Zeit vor Ort. Für viele seiner Bekannten wirkte das zunächst harmlos. Nikola war bekannt dafür, sich intensiv mit Themen auseinanderzusetzen. Doch mit der Zeit bemerkten einige Freunde eine Veränderung. Es ist nicht so, wie sie sagen. Es ist ganz anders. Er sprach kaum noch über andere Dinge. Jedes Gespräch führte früher oder später zurück zu Ertanje, zu den Legenden, zu den Geschichten, zu den Dingen, die angeblich dort oben verborgen sein sollten. Besonders interessierte ihn ein Bereich nahe des Gipfels. Mehrfach erwähnte er in Nachrichten und Notizen eine abgelegene Zone, die auf alten Karten nur unzureichend verzeichnet war. Dort, so glaubte er, könnten sich Hinweise auf etwas befinden, das viele Jahre lang übersehen worden war. Was genau er meinte, erklärte er jedoch nie. Denn je tiefer Nikola in seine Nachforschungen eintauchte, desto weniger sprach er über konkrete Fakten. Stattdessen machte er Andeutungen. Er erwähnte seltsame Beobachtungen, ungewöhnliche Messwerte und Begegnungen mit Menschen, die angeblich ebenfalls nach Antworten suchten. Dann wurde es plötzlich still. Wochenlang, monatelang, fast 2 Jahre lang hörte kaum jemand etwas von ihm. Bis zu jener Nacht. Bis zu dem Anruf um 2:13 Uhr und bis zu den Koordinaten, die schließlich dazu führten, dass sein Freund Marco selbst nach Ertanj aufbrach. Zu diesem Zeitpunkt ahnte er noch nicht, dass seine Suche schon bald Fragen aufwerfen würde, auf die es möglicherweise keine Antwort gibt. Marco hatte in dieser Nacht kaum geschlafen. Nachdem die Verbindung abgebrochen war, saß er noch lange wach in seiner Wohnung und starrte auf sein Telefon. Immer wieder spielte er den kurzen Anruf in seinem Kopf ab. Etwas daran hatte ihn beunruhigt. Nicht nur die Worte, auch die Stimme. Es war Nikolas Stimme gewesen, daran bestand kein Zweifel. Doch sie hatte anders geklungen als früher. Schwächer, nervöser, fast so, als würde er versuchen, etwas zu sagen, ohne dabei gehört zu werden. Noch seltsamer waren die Koordinaten. Je länger Marco sie betrachtete, desto sicherer wurde er, dass es sich nicht um einen Scherz handelte. Nikola war kein Mensch, der andere grundlos mitten in der Nacht anrief. Vor allem nicht nach fast 2 Jahren Funkstille. Am nächsten Morgen traf Marco eine Entscheidung. Er würde nach Ertani fahren. Die Fahrt dauerte mehrere Stunden. Je weiter er sich von den größeren Städten entfernte, desto leerer wurden die Straßen. Die Landschaft veränderte sich langsam. Dichte Wälder, schmale Landstraßen und vereinzelte Häuser bestimmten das Bild. Über dem Berg hing eine geschlossene Wolkendecke. Von weitem wirkte Ertanj beinahe unwirklich, wie eine dunkle Silhouette am Horizont. Marco erinnerte sich an die zahlreichen Nachrichten, die Nikola ihm früher geschickt hatte. Fotos von Wanderungen, Skizzen, Notizen, Fragen über alte Legenden.
Damals hatte er vieles davon nicht ernst genommen. Heute wünschte er sich, er hätte genauer hingesehen. Gegen Mittag erreichte er schließlich ein kleines Dorf am Fuße des Berges. Dort wollte er zunächst Informationen sammeln. Falls Nikola tatsächlich hier gewesen war, musste ihn irgendjemand gesehen haben. Die ersten Gespräche verliefen jedoch enttäuschend. Mehrere Bewohner reagierten ausweichend. Einige behaupteten, den Namen nie gehört zu haben. Andere wollten sich nicht weiter äußern. Marco hatte zunächst den Eindruck, die Menschen seien einfach misstrauisch gegenüber Fremden. Doch je länger er blieb, desto merkwürdiger wurde die Stimmung. Vor allem ältere Bewohner schienen ungewöhnlich zurückhaltend zu reagieren, sobald Ertanj oder verschwundene Wanderer erwähnt wurden. In einer kleinen Gaststätte kam schließlich das erste Gespräch zustande. Ein älterer Mann fragte ihn, weshalb er überhaupt hier sei. Als Marco von Nikola erzählte, wurde es für einen Moment still. Der Mann nahm einen Schluck von seinem Kaffee und sah aus dem Fenster. Dann sagte er einen Satz, an den sich Marco später noch oft erinnern sollte. Die meisten Menschen suchen auf Ertanj nach etwas. Und manche finden etwas, das sie besser nie gefunden hätten. Mehr erklärte er nicht. Kurz darauf verließ er das Lokal. Marco blieb zurück. Unsicher, was er von dieser Bemerkung halten sollte. Natürlich konnte es sich um eine lokale Legende handeln. Doch im Laufe des Tages hörte er ähnliche Aussagen immer wieder. Nie konkret, nie direkt, aber immer mit demselben Grundton. Als würde man über etwas sprechen, ohne es auszusprechen. Am Abend bezog Marco ein kleines Zimmer in einer Pension. Dort begann er erneut, die Daten auf seinem Telefon zu überprüfen. Die Koordinaten führten in ein abgelegenes Gebiet nahe des Gipfels. Nicht direkt zu einem Wanderweg, nicht zu einer bekannten Sehenswürdigkeit, sondern zu einem Bereich, der auf manchen Karten kaum verzeichnet war. Genau dort hatte Nikola ihn offenbar hinschicken wollen. Marco beschloss, noch vor Sonnenaufgang aufzubrechen. Doch in dieser Nacht geschah etwas, das ihn erstmals ernsthaft daran zweifeln ließ, ob seine Reise eine gute Idee gewesen war. Kurz nach Mitternacht wurde er von einem Geräusch geweckt. Zunächst glaubte er, der Wind würde gegen das Fenster schlagen. Doch als er die Augen öffnete, bemerkte er etwas anderes. Sein Telefonbildschirm leuchtete. Eine neue Nachricht war eingegangen. Der Absender: Nikola. Doch der Inhalt bestand aus nur einem einzigen Wort. Einem Wort, das Marco nie vergessen sollte. Komm nicht. Als er die Nachricht öffnen wollte, verschwand sie wenige Sekunden später spurlos vom Bildschirm. Am nächsten Morgen verließ Marco die Pension noch vor Sonnenaufgang. Die Nachricht, die in der Nacht auf seinem Telefon erschienen war, hatte ihn kaum schlafen lassen. Immer wieder fragte er sich, ob er sie sich vielleicht nur eingebildet hatte. Doch er wusste, dass er sie gesehen hatte. Der Name, die wenigen Worte und die Tatsache, dass die Nachricht Sekunden später verschwunden war. Trotzdem setzte er seinen Plan fort. Kurz nach 6 Uhr begann er den Aufstieg. Der Himmel war grau. Dichter Nebel hing zwischen den Bäumen und ließ die Landschaft größer und gleichzeitig enger wirken. Die Sicht reichte oft nur wenige Dutzend Meter weit. Die ersten Stunden verliefen ohne besondere Vorkommnisse. Der Weg war anstrengend, aber gut begehbar. Mehrfach überprüfte Marco die Koordinaten auf seinem Telefon. Mit jedem Schritt näherte er sich dem Punkt, den Nikola ihm geschickt hatte. Gegen Mittag bemerkte er etwas Merkwürdiges. Sein Mobiltelefon verlor plötzlich das Signal. Das allein wäre nichts Ungewöhnliches gewesen. In den Bergen kam das häufig vor. Doch wenige Minuten später begann auch sein GPS unregelmäßig zu arbeiten. Die Positionsanzeige sprang immer wieder hin und her. Mal befand er sich laut Karte direkt auf dem Weg. Dann plötzlich mehrere 100 Meter daneben. Marco versuchte, das Gerät neu zu starten. Ohne Erfolg. Er erinnerte sich an Berichte, die Nikola ihm Jahre zuvor geschickt hatte. Berichte über technische Störungen auf Ertanj.
Damals hatte er darüber gelacht. Jetzt wirkte es weniger amüsant. Als er schließlich den markierten Bereich erreichte, blieb er stehen. Vor ihm lag eine kleine Lichtung. Sie war von dichtem Wald umgeben und wirkte vollkommen verlassen. Keine Schilder, keine Wanderer, keine Hinweise darauf, dass sich hier jemals Menschen aufgehalten hatten. Und doch fiel ihm sofort etwas auf. Am Rand der Lichtung standen mehrere aufgeschichtete Steine. Nicht natürlich. Jemand hatte sie bewusst angeordnet. Fast wie Markierungen. Marco begann, die Umgebung genauer zu untersuchen. Zwischen den Bäumen entdeckte er schließlich einen schmalen Pfad. Er war kaum sichtbar und schien schon lange nicht mehr benutzt worden zu sein. Der Weg führte tiefer in den Wald. Je weiter Marco ihm folgte, desto stiller wurde es. Kein Vogelgesang, kein Rascheln, nicht einmal Wind. Die Geräusche des Waldes schienen plötzlich verschwunden zu sein. Später sollte er diesen Moment als den Augenblick beschreiben, in dem er zum ersten Mal ernsthaft Angst verspürte. Nicht wegen eines konkreten Ereignisses, sondern wegen eines Gefühls. Dem Gefühl, beobachtet zu werden. Nach etwa 20 Minuten endete der Pfad abrupt vor einer Felswand. Marco wollte bereits umkehren, als er eine schmale Öffnung entdeckte. Sie lag zwischen zwei großen Felsblöcken und war vom Wald aus kaum zu erkennen. Es sah aus wie der Eingang zu einer kleinen Höhle. Vielleicht war genau das der Ort, den Nicola gesucht hatte. Marco schaltete seine Taschenlampe ein und trat näher. Der Eingang wirkte unscheinbar. Doch im Inneren bemerkte er etwas, das nicht zu einer gewöhnlichen Höhle passte. An mehreren Stellen waren Zeichen in den Stein geritzt. Keine modernen Graffiti, keine Namen. Es handelte sich um einfache Linien, Kreise und geometrische Formen. Einige wirkten alt, andere schienen deutlich neuer zu sein. Als hätte jemand sie erst vor kurzer Zeit hinzugefügt. Marco fotografierte die Zeichen. Anschließend begann er, die Höhle zu betreten. Der Gang führte mehrere Meter ins Innere des Berges. Nichts deutete darauf hin, dass hier jemals jemand gelebt hatte. Doch plötzlich entdeckte er etwas auf dem Boden. Einen Gegenstand. Marco kniete sich hin. Sein Herz begann schneller zu schlagen, denn er erkannte sofort, was dort lag. Es war Nicolas Taschenmesser. Dasselbe Messer, das sein Freund seit Studienzeiten bei sich getragen hatte. Marco war sich absolut sicher. Das Messer war echt. Es lag dort, mitten in der Höhle. Und damit wusste er zum ersten Mal mit Sicherheit, dass Nicola tatsächlich hier gewesen war. Doch während er das Messer aufhob, bemerkte er etwas anderes. Etwas, das ihm zuvor nicht aufgefallen war. Aus der Tiefe des Ganges kam ein Geräusch. Leise, kaum hörbar, wie Schritte, langsam, regelmäßig, und sie schienen sich auf ihn zuzubewegen. Marco blieb regungslos stehen. Für einen Moment war er überzeugt, sich verhört zu haben. Die Höhle war still. So still, dass er seinen eigenen Atem hören konnte. Dann kam das Geräusch erneut. Ein einzelner Schritt. Dann noch einer. Langsam, regelmäßig und eindeutig aus der Tiefe des Ganges. Instinktiv richtete Marco die Taschenlampe nach vorne. Der Lichtstrahl verlor sich in der Dunkelheit. Der Gang verlief weiter in den Berg hinein und verschwand nach wenigen Metern in völliger Finsternis. Nichts bewegte sich, nichts war zu sehen. Trotzdem war er sicher, dass dort etwas gewesen war. Oder jemand. Nicola? Seine Stimme hallte durch die Höhle. Keine Antwort. Nur Stille. Marco wartete einige Sekunden. Dann begann er vorsichtig weiterzugehen. Später erklärte er, dass er in diesem Moment eigentlich hätte umkehren sollen. Doch das Taschenmesser hatte alles verändert. Bis dahin hatte er gehofft, dass Nicola den Berg längst verlassen hatte. Nun wusste er, dass sein Freund tatsächlich hier gewesen war. Und zwar nicht irgendwann, sondern vermutlich erst vor kurzer Zeit. Der Gang führte tiefer in den Fels.
An mehreren Stellen entdeckte Marco weitere eingeritzte Symbole. Manche waren alt und verwittert. Andere wirkten erstaunlich frisch, fast so, als wären sie erst vor wenigen Tagen entstanden. Mehrmals fotografierte er die Zeichen. Bis heute konnte keines davon eindeutig identifiziert werden. Einige Forscher vermuteten später moderne Markierungen. Andere hielten sie für deutlich älter. Eine endgültige Erklärung existiert bis heute nicht. Nach einigen Minuten erreichte Marco eine kleine Kammer. Dort fand er etwas, das den Fall später noch rätselhafter machen sollte. In einer Ecke lag ein Rucksack. Verschmutzt, teilweise mit Staub bedeckt. Als Marco näher trat, erkannte er ihn sofort. Es war Nicolas' Rucksack. Darin befanden sich Notizbücher, Batterien, eine Kamera und zahlreiche handschriftliche Aufzeichnungen. Viele Seiten waren mit Skizzen gefüllt, Karten, Berechnungen und immer wieder dieselbe Bemerkung: unter dem Berg. Die Worte tauchten dutzende Male auf, ohne Erklärung, ohne Zusammenhang. Marco verstand nicht, was Nicolas damit gemeint hatte. Doch bevor er die Unterlagen untersuchen konnte, geschah etwas. Die Temperatur schien plötzlich gefallen zu sein. Deutlich. Er erinnerte sich später daran, dass sein Atem sichtbar wurde, obwohl es draußen keineswegs kalt genug dafür war. Gleichzeitig begann seine Taschenlampe zu flackern. Marco beschloss, die Höhle sofort zu verlassen. Doch dabei stellte er etwas Seltsames fest. Der Gang schien länger zu sein als zuvor, deutlich länger. Mehrfach glaubte er, den Ausgang erreicht zu haben, doch hinter jeder Biegung folgte lediglich ein weiterer Abschnitt. Später nannte er es Stress und Orientierungslosigkeit. Trotzdem blieb dieses Detail eines der merkwürdigsten Elemente seiner Aussage. Erst nach langer Zeit erreichte er das Tageslicht. Als er die Höhle verließ, war der Himmel bereits dunkel. Nach seiner Schätzung hätte er höchstens 1 Stunde im Inneren verbracht. Ein Blick auf die Uhr zeigte jedoch etwas anderes. Fast 4 Stunden waren vergangen. Marco konnte sich nicht erklären, wo diese Zeit geblieben war. Noch am selben Abend meldete er Nicolas' Verschwinden. In den folgenden Tagen durchkämmten Teams das Gebiet, die Höhle, den Wald. Doch von Nicolas fehlte jede Spur, keine Kleidung. Keine Hinweise auf einen Unfall. Nichts. Die einzigen Beweise blieben das Messer, der Rucksack und die Notizbücher. Nach einigen Wochen wurde die Suche eingestellt. Der Fall blieb ungelöst. Doch das eigentliche Rätsel begann erst jetzt. Denn als Experten die Aufzeichnungen analysierten, stießen sie auf Hinweise, die Fragen aufwarfen. Fragen, die bis heute niemand beantworten kann. In den Wochen nach Nicolas' Verschwinden konzentrierten sich die Ermittler auf die wenigen Hinweise, die ihnen zur Verfügung standen. Viel war es nicht. Ein Taschenmesser, ein zurückgelassener Rucksack und mehrere Notizbücher, die in der Höhle gefunden worden waren. Zunächst hoffte man, darin Hinweise auf seinen Aufenthaltsort zu finden. Koordinaten, Wegbeschreibungen, Namen von Personen, irgendetwas, das erklären konnte, warum Nicolas verschwunden war. Doch je genauer die Aufzeichnungen untersucht wurden, desto rätselhafter wurde der Fall. Ein großer Teil der Notizen bestand aus Beobachtungen rund um Rtange. Nicolas hatte offenbar über Monate hinweg Berichte gesammelt. Er dokumentierte Aussagen von Wanderern, Bewohnern der umliegenden Dörfer und anderen Forschern. Viele dieser Berichte ähnelten sich erstaunlich. Mehrere Personen beschrieben Orientierungslosigkeit. Andere berichteten davon, plötzlich das Zeitgefühl verloren zu haben. Stunden waren vergangen, doch für sie fühlte es sich an wie Minuten. Für die meisten Ermittler waren solche Aussagen wenig hilfreich. Sie ließen sich weder beweisen noch widerlegen. Dennoch fiel ein Detail auf. Nicolas hatte bestimmte Aussagen mehrfach markiert. Besonders jene, die sich auf abgelegene Bereiche des Berges bezogen. Bereiche, die auf älteren Karten teilweise anders eingezeichnet waren als auf modernen. In einem der Notizbücher fand sich eine handgezeichnete Skizze.
Sie zeigte den Gipfelbereich von Rtani. Darunter hatte Nikola mehrere Kreise eingezeichnet, verbunden durch Linien. Daneben stand lediglich ein kurzer Satz. Es geht nicht um den Berg. Mehr nicht. Kein weiterer Hinweis, keine Erklärung, nur dieser eine Satz. Später entstanden zahlreiche Spekulationen. Hatte er nach natürlichen Höhlensystemen gesucht? War er auf unbekannte historische Überreste gestoßen? Oder hatte seine jahrelange Beschäftigung mit den Legenden sein Urteilsvermögen beeinflusst? Vielleicht hatte er Muster gesehen, wo keine waren. Doch auch das beantwortete die wichtigste Frage nicht. Was war mit ihm geschehen? Die Suchaktionen wurden nach einigen Wochen offiziell beendet. Monate vergingen, dann Jahre. Von Nikola fehlte weiterhin jede Spur. Kein Bankkonto wurde benutzt. Keine Nachrichten wurden verschickt. Es war, als hätte sich sein Weg auf Rtani einfach verloren. Besonders merkwürdig war eine Aussage eines Wanderers, die Jahre später bekannt wurde. Er behauptete, in einem abgelegenen Bereich einen verwitterten Stein gefunden zu haben. Darin seien dieselben Symbole eingeritzt gewesen, die auf Nikolas Fotografien zu sehen waren. Doch als man die Stelle untersuchte, war nichts mehr dort. Natürlich gibt es einfachere Erklärungen. Ein Unfall, ein Sturz, Orientierungslosigkeit. All das ist realistisch. Und doch bleiben Fragen offen. Warum schickte Nikola die Koordinaten? Warum rief er mitten in der Nacht an? Und weshalb hinterließ er Notizen, die eher neue Rätsel schufen, als Antworten zu liefern? Bis heute wurde der Fall nie aufgeklärt. Die Geschichte von Nikola und dem Berg Rtani wird noch immer erzählt. Nicht, weil jemand beweisen konnte, dass dort etwas Übernatürliches geschah, sondern weil manche Orte ihre Geheimnisse offenbar länger bewahren als andere und weil manche Menschen verschwinden, ohne jemals eine Antwort zu hinterlassen. Mehr als ein Jahr ist vergangen, seit Nikola zuletzt gesehen wurde. Die Suchaktionen wurden beendet, die Ermittlungsakten geschlossen. Und dennoch gibt es bis heute keine Antwort auf die wichtigste Frage: Was geschah auf dem Berg Rtani? Natürlich existieren zahlreiche Theorien. Die wahrscheinlichste Erklärung lautet, dass Nikola auf dem Berg verunglückte. Das Gelände rund um Rtani ist anspruchsvoll, das Wetter kann sich innerhalb weniger Stunden drastisch verändern und viele Bereiche sind schwer zugänglich. Für zahlreiche Ermittler ist dies bis heute die plausibelste Möglichkeit. Andere glauben, dass Nikola sich in seinen Nachforschungen verloren hat. Dass seine jahrelange Beschäftigung mit Legenden, Berichten und ungeklärten Geschichten dazu führte, dass er Zusammenhänge sah, die in Wirklichkeit nie existierten. Doch selbst diese Theorie beantwortet nicht alle Fragen. Warum schickte er die Koordinaten? Warum rief er genau in dieser Nacht an? Und weshalb verschwanden seine Spuren praktisch vollständig? Besonders bemerkenswert ist, dass der Berg Rtani auch heute noch Menschen anzieht, die nach Antworten suchen. Jedes Jahr besuchen Tausende Wanderer den Gipfel. Forscher untersuchen die Region. Autoren schreiben über die Legenden. Und immer wieder tauchen neue Berichte über ungewöhnliche Erlebnisse auf. Die meisten davon lassen sich nicht überprüfen. Manche sind wahrscheinlich reine Erfindungen. Andere beruhen möglicherweise auf Missverständnissen oder natürlichen Phänomenen. Doch genau darin liegt die Besonderheit von Rtani. Je mehr man über den Berg erfährt, desto schwieriger wird es oft, Mythos und Realität voneinander zu trennen. Der Fall von Nikola gehört inzwischen zu diesen Geschichten, zu den Berichten, die irgendwo zwischen dokumentierten Ereignissen und lokalen Legenden existieren. Basierend auf Berichten lässt sich heute lediglich sagen, dass ein Mann verschwand, dass er kurz zuvor einen ungewöhnlichen Anruf tätigte und dass die wenigen Hinweise, die er hinterließ, niemals zu einer eindeutigen Antwort führten. Vielleicht liegt die Wahrheit irgendwo auf den Hängen von Rtani verborgen. Vielleicht wurde sie längst übersehen oder vielleicht wird sie niemals gefunden werden. Fest steht nur eines: Solange niemand erklären kann, was mit Nikola geschah, bleibt sein Verschwinden ein ungeklärter Fall.
Und genau deshalb gehört die Geschichte von Rtanj bis heute zu den rätselhaftesten Mysterien des Balkans. Die Frage bleibt dieselbe wie in jener Nacht um 2:13. Was wollte Nikola wirklich sagen, als er flüsterte: Rtanj ist nicht das, was wir glauben?